Ja, ein bisschen zu hoch, um ehrlich zu sein. Irgendwie habe ich es, glaube ich, ein bisschen verwarnt. Warte mal, kannst du wieder einschalten? Wir können hier noch ein bisschen runterfahren. Ja, warte. Ist besser, als Falsch anzunehmen. Ja, Falsch an. Ganz genau. Oh mein Gott. Ja, da muss ich dir keinen Falsch an. Ja, da muss ich dir keinen Falsch an.